Das kleine Ich bin ich. Von Mira Lobe. Gelesen von Marie Seiser. Auf der bunten Blumenwiese geht ein buntes Tier spazieren. Freut sich, dass die Vögel singen, freut sich an den Schmetterlingen, freut sich, dass ich's freuen kann. Aber dann stört ein Laubfrosch seine Ruhe und fragt das Tier: Wer bist denn du? Da steht es und stutzt und guckt ganz verdutzt dem Frosch ins Gesicht. Das weiß ich nicht. Der Laubfrosch quakt und fragt: Na du, ein namenloses Tier bist du. Wer nicht weiß, wie er heißt, wer vergisst, wer er ist, der ist dumm. Bumm. Auf der bunten Blumenwiese will das bunte Tier nicht bleiben. Irgendeinen will es fragen, irgendeiner soll ihm sagen, wer es ist. Guten Morgen, Pferdemutter. Guten Morgen, Pferdekind. Seid ihr nicht vielleicht zwei Tiere, die mir ähnlich sind? Denn ich bin, ich weiß nicht wer. Dreh mich hin und dreh mich her, dreh mich her und dreh mich hin. Möchte wissen, wer ich bin. Kleiner, sagt das Pferdekind, deine Haare wehen im Wind, so wie meine. Aber deine kleinen Beine sind so kurz. Und deine Ohren sind viel länger als bei mir. Nein, du bist ein anderes Tier. Auch die Pferdemutter stupst es mit dem weichen Pferdemaul. Niemals wird aus dir ein Gaul. Bist ein Hasenkatzenhund oder sonst ein Kunterbund. Hast ein lustiges Gesicht, doch ein Pferd, das bist du nicht. Auf dem Plitscher-Plätscher-Wasser fährt ein Ruderboot dahin. Und das bunte Tier darin lässt sich auf den schnellen Wellen weiter, immer weiter tragen. Sieht auf einmal viele Inseln ringsum aus dem Wasser ragen. Und schon lenkt's den Kahn dorthin, packt das Ruder fester an, rudert, was es rudern kann. Aber dann macht das Tier mit seinem Kahn beinahe einen Purzelbaum, stößt wo an, fährt wo drauf und die Inseln tauchen auf. Vor ihm steht ein großes Nilpferd. Und das Nilpferd sagt: Nanu, was für einer bunter Kleiner bist denn du? Ach, ich bin, ich weiß nicht wer. Fahre hin und fahre her und fahre hin. Möchte wissen, wer ich bin. Darauf geht das Nilpferd stumm dreimal um das Tier herum. Grunzt und schnauft und seufzt und spricht: Wer du bist, das weiß ich nicht. Zwar sind deine Stampferbeine grad so wunderschön wie meine, aber sonst, du buntes Tier, ist rein gar nichts wie bei mir. Als das Tier betrübt und still seiner Wege ziehen will, sagt zu ihm das Nilpferdkind: Kleiner Bunter, bist du blind? Schau doch, schau, ganz genau! So ein schöner Schwanz wie deiner, nur vielleicht noch etwas bunter, hängt da, von dem Baum herunter. Dieser auf dem Baumesitzer, dieser schöne Schwanzbesitzer, soll dir sagen, wer du bist. Verwundert macht der Papagei die Augen auf und wieder zu und schnarrt und knarrt und kreischt: Na, Lu, du dummer kleiner Bunter, du! Wie lang dein Schwanz auch immer sei. Du bist bestimmt kein Papagei. Lass mich in Ruhe.
an den dunklen Abendhimmel hängt der Halbmond seinen Bogen. Eine kleine weiße Wolke kommt daran vorbeigezogen. Müde denkt das bunte Tier, so ein Himmelbett wär fein, und schon legt es sich hinein. Macht auf angenehme Weise schlafend eine lange Reise. Wo wird es am Morgen sein? Durch die Stadt und durch die Straßen geht das bunte Tier spazieren und begegnet neuen Tieren. Trifft vor einem Bäckerladen eine ganze Schar von Hunden. Alle sind kurz angebunden, alle zerren an der Leine. Dicke, dünne, große, kleine, ruppige und struppige, seidige, geschmeidige. Guten Morgen, liebe Hunde. Bin ich nicht vielleicht wie ihr? Ähnlich diesem Dackel hier? Denn ich bin, ich weiß nicht wer. Alle Hunde, groß und klein, bellen laut. Was fällt dir ein? Hast du Ohren wie ein Dackel? Auch sein Freudenschwanzgewackel? Aber deine kleinen Beine sind nicht so schön krumm wie seine. Hast du auch keine Hundeleine? Du bist überhaupt zu bunt und kein Hund. Durch die Stadt und durch die Straßen geht das bunte Tier spazieren. Geht und denkt so vor sich hin, stimmt es, dass ich gar nichts bin? Alle sagen, ich bin keiner, nur ein kleiner irgendeiner. Und das kleine bunte Tier, das ich nicht mehr helfen kann, fängt beinahe zu weinen an. Aber dann bleibt das Tier mit einem Ruck mitten im Spazierengehen, mitten auf der Straße stehen. Und es sagt ganz laut zu sich, sicherlich gibt es mich. Ich bin ich. Durch den Park, auf allen Vieren, geht das Ich, bin ich, spazieren. Freut sich an der schönen Welt, die ihm wieder gut gefällt. Plötzlich sieht es überm Rasen lauter runde Seifenblasen. Und das kleine Ich, bin ich, fliegt zur allergrößten hin. Sieht sein eigenes Bild darin. Sieht ein kleines Ich, bin ich, sich. Patsch, da fährt es mit der Nase mitten in die Seifenblase. Und der schöne Spiegelball, der zerplatzt mit leisem Knall. Macht nichts, sagt das Ich bin ich. War ja nur ein Spiegeltier. Es ist fort und ich bin hier. Ich bin hier. So ein Glück. Bin zurück auf der alten Wiese. Läuft gleich zu den Tieren hin. So, jetzt weiß ich, wer ich bin. Kennt ihr mich? Ich bin ich. Alle Tiere freuen sich. Niemand sagt zu ihm, nanu. Alle sagen, du bist du. Auch der Laubfrosch quakt ihm zu. Du bist du. Und wer das nicht weiß, ist dumm. Pup. Sie hörten Das kleine Ich bin ich von Mira Lobe. Es sprach Marie Seiser. Ton und Musik Lukas Goldbach. Eine DT3 Hörspielproduktion. Deutsches Theater Göttingen, April 2020.